Der Abschied von Johann Wolfgang von Goethe Lass mein Aug den Abschied sagen, den mein Mund nicht nehmen kann. Schwer, wie schwer ist er zu tragen, und ich bin doch sonst ein Mann. Traurig wird in dieser Stunde selbst der Liebe süßes Pfand, kalt der Kuss von deinem Munde, matt der Druck von deiner Hand. Sonst ein leicht gestohlenes Mäulchen, oh, wie hat es mich entzückt, so erfreut uns ein Pfeilchen, das man früh im März gepflückt. Doch ich pflücke nun kein Kränzchen, keine Rose mehr für dich. Frühling ist es, liebes Fränzchen, aber leider Herbst für mich.